Guten Tag, Raphael. Hallo, liebe Bilbo. Du bist der Autor des Buches Glücklich ohne Geld. Du bist Initiatorin der Plattform Foodsharing. Du bist Gründer von dieser neuen Plattform Unity, die jetzt in neuen Aufbau ist. Du planst noch ein Ökodorf irgendwo im Süden, vielleicht in Italien. Du hast 5 Jahre ohne Geld gelebt. Du hast ganz viele Lektüren und Vorträge und Interviews gegeben. Für einen Mensch ohne Geld bist du ganz schön aktiv. Und deswegen wollte ich mich erstmal ganz herzlich bei dir bedanken, dass du dir die Zeit nimmst, mit uns zu reden. Und ich habe dein Buch gelesen und da habe ich mich auch Gedanken gemacht über diese Idee, ohne Geld zu leben. Ich fand es mit der Zeit, das wurde immer schlüssiger, aber es ist eine Vollzeitbeschäftigung, ohne Geld zu leben. Und dann ist die Frage, wie sieht ein Alltag aus, wenn jemand, der ohne Geld lebt? Das würde ich gerne mal erstmal wissen, weil ich habe mir gedacht, für jeden Schnickschnack muss man sich überlegen, wie man es macht. Man ist eigentlich 24 Stunden damit beschäftigt. Hat man noch Zeit für sich? Hat man noch Hobbys, würde man so dazu sagen? Also Ja, noch ja. Hobbys? Oder ist das Leben ohne Geld schon alles? Also wie ist das für dich dann? Ja, erstmal auch ganz herzlichen Dank dir für das Interesse und für das schöne Projekt, das du da gestartet hast und dass ich da teilhaben darf. Also der Alltag von dem Leben ohne Geld oder sagen wir, von einem geldfreien Leben gestaltet sich schon hin und wieder ein bisschen komplizierter, langwieriger. Man muss ein bisschen Geduld natürlich mitbringen, beziehungsweise sehr viel Geduld. Ist ja auch wie beim Trampen oder so, wo viele Menschen schon die Erfahrung gehabt haben, irgendwie geldfrei sich von A nach B zu bewegen. Ja. Und dass Geduld da der Schlüssel ist. Ja. Und zwar sich wirklich auch in der Position fühlen, sei ob ich auf der Straße mit dem Finger in der Luft stehe, das mache ich jetzt, weil ich es will und nicht, weil ich es muss. Und das ist ein ganz großer Unterschied. Das heißt, auch in meinen 5,5 Jahren ohne Geld habe ich mich immer in der Position gefühlt, ich mache das, weil ich das möchte, weil ich dahinter stehe und weil ich etwas bewirken möchte und nicht, weil mich irgendjemand dazu zwingt. Oder es gibt ja auch viele Menschen, die haben kein Geld oder wenig Geld oder haben sogar Schulden, aber weil sie von außen in diese Situation irgendwo hineingeschlittert sind, durch irgendwie einen Unfall, durch einen Rauschmiss aus der Firma, durch eine Pleite von irgendeinem Geschäft oder was auch immer. Die Leute sind teilweise in sehr misslichen Lagen, ohne oder mit sogar Schulden, obwohl sie das nicht wollten. Und ich glaube, das ist erstmal ein ganz grundlegender Unterschied zu dem, wie ich mich gefühlt habe und wie sich andere Menschen mit wenig oder gar keinem Geld fühlen. Und das heißt, ja, das hat länger gedauert und ich hatte auch nicht immer alles, was ich vielleicht mir gewünscht hätte. Aber man kommt dann auch mehr so zu diesem weniger ist mehr. Das heißt, man schätzt die Dinge, die es gibt. Grundlegende Sache, Lebensmittel. Ja. Wir haben heute 800 Millionen Menschen, ein Achtel der Weltbevölkerung, was an Unterernährung leidet, die tagtäglich mit einem hungrigen Magengefühl zu Bett gehen und oft den Tag beginnen mit der Mission zu überleben. Ja. Irgendwie für sich und ihre Kinder wieder Futter zu organisieren, irgendwie an Essen ranzukommen. Und ja, wir natürlich auch als Familie. Ich war damals am Anfang des Geldstreiks. Erstmal war ich hier auf einer Reise von Holland nach Mexiko und dann aber zurück in dem Alter quasi, als wir dann etwas gefunden hatten, erstmal einen Schlafplatz sich organisieren, hatten wir bei 11 Millionen leerstehenden Immobilien, die es im Moment gibt in Europa, auch was gefunden, wo Leute gesagt haben, hey, eine Souterrain-Wohnung, die benutzen wir nicht und würden euch gerne unterstützen. Das heißt, wenn man erstmal diese Basics hat, wie eben Schlafplatz oder ein Lebensraum, ist das schon mal ganz wichtig. Und dann ist der zweite Punkt eben die Lebensmittel. Ja. Und natürlich kann man gucken, wie auf der Reise von Holland nach Mexiko, da muss man jeden Tag neue Lebensmittelquellen finden. Das ist teilweise auch zeitintensiver. Wenn ich aber jetzt weiß, an dem Supermarkt, an der Bäckerei, an dem Marktstand, da fallen irgendwie Reste an, dann muss ich da zu einer gewissen Uhrzeit hingehen oder nachts Containern, hat man sogar quasi die Möglichkeit zwischen 9 und 6 Uhr morgens hinzugehen. Wenn ich das erstmal so mir ein bisschen organisiert hatte, war das auch kein Problem mit den Lebensmitteln. Hatten wir mehr, als wir überhaupt
brauchten Ja. und konnten und durften es dann weiter verschenken, was natürlich auch ein Privileg war, weil ja, Lebensmittel zu verschenken ist was sehr Schönes. Erst recht, wenn man das Gefühl hat, zusammen, gemeinsam haben wir die jetzt wirklich gerettet, Ja. weil ohne uns wären sie leider verkommen. Vor allem, da können sogar Leute sein, die nicht freiwillig ohne Geld leben, sondern gezwungen sind, ohne Geld zu leben, das Gefühl bekommen, dass es auch schön sein kann. Weil du sagtest ja, du bist freiwillig daran gekommen, es ist nicht wie anderen. Ich spreche nicht von den Kindern, die in Afrika wirklich dann verhungern. Ich spreche da von unserer Gesellschaft, also wirklich im Rahmen bleiben. Aber diese Leute, wenn sie dann dich treffen, ich weiß nicht, ob du solche Leute viel getroffen hast, dass vielleicht ihre Haltung sich verändert haben zu ihrem Zustand, wo sie bemerkt haben, eigentlich, es ist auch vielleicht was man auch sehen kann, nicht so schlimm wie es ist, sondern auch als Abenteuer. Ich weiß, es ist kein wünschenswerter Zustand, wenn man gezwungen ist, aber ich weiß nicht, ob du solche Begegnungen gemacht hast und dann Leute das ihre Schicksal anders gesehen haben dadurch. Auf jeden Fall. Also ich glaube, nicht nur, weil ich jetzt ohne Geld gelebt habe, sondern durch diesen Geldstreik oder durch dieses wirklich sich auch vom Geld erstmal mental freier machen, habe ich viel mehr Wertschätzung und Dankbarkeit überhaupt für die Dinge, die wir für granted, für Gott gegeben sehen. Also sei es eben Schlafplatz, sei es Essen, sei es Gesundheit, sei es Freunde, sei es Familie. Das ja, nehmen wir manchmal so hin, als ob das halt immer da wäre und dass es normal ist. Aber eigentlich sind das alles Geschenke. Und wenn wir uns dessen so wirklich bewusst werden, mit oder ohne Geld, dann geht es einem einfach besser. Ja. Und so ging es mir eben auch, dass ich halt vorher, klar, Lebensmittel habe ich mir nie groß Gedanken gemacht, bis ich dann auf einmal mitbekommen habe, hey, wir produzieren so viel Lebensmittel, dass wir 14 Milliarden Menschen ernähren könnten, schaffen es aber nicht mal, unsere 7 Milliarden Mitmenschen alle hier wohl zu ernähren und ja, dass sich da ganz viel bei mir getan hat und dann natürlich auch bei den anderen Menschen, die sich dann vielleicht gefragt haben, hey, ich mauser hier rum, weil ich nur 1.500 € verdiene. Und da gibt es jemanden, der macht das freiwillig und dem geht es sogar gut. Und das Buch Glücklich ohne Geld, manche Leute fragen, ja, wieso glücklich ohne Geld? Ich war vor dem Geldstreik glücklich und bin es jetzt auch nachher. Das verkauft sich besser, wurde mir gesagt, dass das glücklich ohne Geld ist. Also glücklich, glaube ich, kann man mit und ohne Geld sein oder sogar mit Schulden. Das liegt quasi an einem selbst. Du warst auch glücklich, bevor der Geldstreit, oder? Du warst eigentlich immer glücklich. Genau, ich war immer glücklich, aber gerade das Bewusstsein hat sich ja, geschärft durch den Geldstreit. Da habe ich mich auch zum Beispiel von der vegetarischen zu einer veganen Ernährung entschlossen, mich umzustellen, weil ich irgendwie ja, die Sachen mehr hinterfragt habe. Ich bin mehr auf den Grund gegangen. Wie hänge ich jetzt eigentlich mit Tierleid zusammen? Ja. Ich glaube, ich und wahrscheinlich du und die meisten Menschen, die ich kenne, wenn die ein Tier leiden sehen, das tut denen weh. Ja. Und wenn wir uns jetzt aber Gedanken machen, wie hänge ich denn mit dem Leid von anderen Menschen oder aber auch Tieren zusammen, da beginnt es zu rattern und irgendwann dann halt zu überlegen, ja, was kann ich tun? Ich kann jetzt warten, bis es ein Gesetz gibt, dass es, sag mal, tiergerechte Haltung gibt, was ich, glaube ich, ist ein Unwort so ein bisschen ungefähr. Oder ich kann gucken, wie kann ich durch meinen Konsum von Lebensmitteln oder Konsumgüter, Kleidern, elektronischen Geräten oder so, da versuchen wenigstens meinen negativen Einfluss, den ich auf unsere Umwelt, Mitmenschen und so habe, wie kann ich den reduzieren? Und das mit dem Geldstreik hat sich da bei mir viel getan, aber eben auch bei den Menschen um mich herum, beziehungsweise hatte ich ja auch das Glück, dass die Medien das sehr spannend fanden und es war ja auch mein Ziel, einen radikalen Schritt zu gehen, einen radikalen Weg, um möglichst viel Aufmerksamkeit zu erzeugen auf diese Themen, wie eben Ungerechtigkeiten, wie hängen wir damit auch alle zusammen, was ist auch unsere Verantwortung. Das heißt, du hast nicht angefangen, also dein Experiment war von Anfang an so die Idee, ich muss gucken, wie das ist für mich oder ich muss Aufmerksamkeit lenken, damit man zeigt, wie das ist? Beides. Von Anfang an habe ich mir, was ist der größtmögliche Effekt, den ich als Individuum erzielen kann? Okay. Und das ist natürlich zum einen meinen ökologischen Fußabdruck reduzieren, mein Leid, wo ich quasi direkt, indirekt mit zu tun habe, im Umgang mit Menschen, aber auch indirekt, wenn ich Dinge irgendwie konsumiere, wo ich die Leute nicht gesehen habe, die das hergestellt haben, da auch drüber nachzudenken, aber eben auch wirklich ganz klar zu sagen, wie ist es möglich, heute in der Medienlandschaft auch Aufmerksamkeit zu erzeugen. Ja. Und du kannst eine Demo machen. Aber ich glaube, und dann geht man einen Tag auf die Straße oder auch ein paar Mal, aber viel stärker finde ich noch eine Demonstration des Lebens. Also letztendlich alles, was wir denken, alles, was wir tun
unser Handeln, das ist eine Demo. Ja. Und damit stehst du für etwas ein. Genauso wie jeden Artikel, den du kaufst, in egal welchen Laden, das ist eine Wahl. Du stimmst ab. Ja. Bist du d'accord mit der Firma, die das verkauft, die das hergestellt hat? Gibt es vielleicht Alternativen, wo du dich wohler fühlst und wirklich einfach versuchen, ganzheitlicher zu denken? Also man sagt ja auch so schön, global zu denken und lokal zu handeln. Und da wirklich versuchen, mehr Harmonie auch aufzubauen von dem, was ich vom Herzen her mir wünsche, wie ich auch mir vorstelle, dass andere Menschen mich behandeln und so auch unsere Mitmenschen zu behandeln und dadurch natürlich eine mediale Aufmerksamkeit zu erzeugen. Die kannst du auch irgendwie mit Millionen Euro in irgendwelche Kampagnen stecken oder so. Aber ich wollte auch eben zeigen, wir haben die Möglichkeit heute auch sehr stark für Aufmerksamkeit zu sorgen, wenn wir auch bereit sind, gewisse Schritte zu gehen. Das heißt, es war mein persönlicher ökologischer Fußabdruck, den ich reduzieren wollte und einfach durch ein Modell zu zeigen, es geht anders, aber auch eben andere Leute zu inspirieren, zumindest schon mal nachzudenken und nicht alles immer nur einfach anzunehmen, wie ja, wir können eh nichts ändern. Und das ist in deinem Buch sehr extrem, also das Buch ist extrem informativ. Also du nimmst ganz viele Beispiele, ist super spannend. Vergleiche, Fußabdruck von das. Also es ist ein total spannendes Buch. Und man merkt auch diesen Sinn für Gerechtigkeit und diese Lust zu verstehen, was dann Einfluss ist auf den Fußabdruck. Woher hast du das? Also was hat eigentlich anders ausgedrückt? Was haben deine Eltern richtig gemacht? dass du so einen Sinn hast für Gerechtigkeit und weil du erzählst, du möchtest mit 12 oder so schon was machen gegen das Hunger auf der Welt und ganz viel Geld sammeln, damit es dann gerechter wird. Also das ist so extrem in dem Buch und so ungewöhnlich. Was ist da so gut gelaufen in deiner Erziehung? Oder ist es durch die Schule? Oder wie kommt es bei dir? Was ist das speziell bei dir, dass das so stark ist? Weißt du das? Also ich glaube auf jeden Fall ein Faktor, Liebe hat da eine große Rolle gespielt. Also meine Eltern hatten mir und meinen 2 Brüdern, uns 3 Kindern, von Anfang an sehr viel Liebe, Aufmerksamkeit geschenkt, Freiraum, Vertrauen. Und dass ich irgendwie das Gefühl hatte, ich bin so beschenkt und ich habe gesehen, dass es einfach Menschen auf der Welt gibt, aber auch vor Ort, dass es eben nicht allen Menschen so gut geht. Und ich glaube, wenn wir die Möglichkeit haben, eben zu schöpfen aus der Liebe heraus oder diesem Vertrauen einfach in die Welt, das Urvertrauen in, was können wir hier eigentlich alles tun und handeln wir aus Angst oder handeln wir aus Liebe, dass ich da sehr reich beschenkt wurde und dementsprechend irgendwie immer so ein Gefühl hatte, das blubbert wie raus aus mir, jetzt kann ich auch ganz viel geben. Und es war während meiner Kindheit so und es war dann nochmal wie so ein, das war zwar nur eine Reise von knapp 1,5 Jahren bis nach Mexiko ohne Geld, aber da habe ich dann auch nochmal so ein Gefühl gehabt, das waren jetzt nicht meine Eltern, die mich mit Liebe und Vertrauen behandelt haben, sondern unsere Mitmenschen, die mich wie Brüder und Schwestern behandelt haben. Also sprich, wir kamen egal wohin, ob das Marokko war, Lateinamerika oder auch in Europa, wo die Menschen ihre Herzen geöffnet haben, wo sie ihre Autos geöffnet haben, wo sie uns ihre Schlafplätze angeboten haben und uns so behandelt, wie wir uns das nicht mal vorstellen konnten, dass das geht. Dass die Menschen eben nicht mit einem Interesse heraus handeln. Also ich gebe dir was, so ein bisschen Tausch und dann so, nee, bedingungslos. Ich teile, ich schenke, nicht weil ich etwas will, sondern weil der Moment des Teilens und Schenkens schon so schön und sich so gut und richtig anfühlt. Und das heißt, nach dieser Zeit, 1,5 Jahre durch die Gegend, mit einem Segelboot über den Atlantik fahren und war ja auch ein großes Abenteuer, aber wir wurden eigentlich die ganze Zeit beschenkt. Ja. Wir haben den Leuten Fragen gestellt und haben erzählt, berichtet. Das heißt, natürlich war das auch spannend für die teilweise, aber wir hatten eigentlich das Gefühl, wir wurden wie getragen von den Menschen. Die haben das möglich gemacht. Und dann, als ich dann zurück war in Europa und dann gesagt habe, okay, ich möchte jetzt den Geldschreck weiterleben, kein Geld annehmen, kein Geld ausgeben, war das eben so, ich konnte aus einem riesigen Reservoir quasi von Liebe auch wieder schöpfen und sagen, ich brauche jetzt auch nicht das Gefühl haben, ich werde ausgenutzt von irgendjemand, weil ich nicht mehr diese Ebene hatte. Viele Leute glauben ja, eine Welt ohne Geld, eine geldfreie Welt ist eine Tauschwelt. Das ist aber aus meiner Perspektive ein Trugschluss und ist ähnlich wie mit Geld, ein bisschen persönlicher, aber im Großen und Ganzen geht es um die Erwartungshaltung, die man an den Tag stellt, wenn man irgendwas macht und so. Und da eben dieses, ich schöpfe aus mir heraus, gebe, was ich kann, meine
Gabe, was mir geschenkt wurde, teile ich jetzt, ohne irgendetwas zu erwarten, sondern in dem Vertrauen, dass alles, was ich brauche, auch wieder zurückkommt. Oder also nicht zurück, sondern es kommt von irgendjemand anders, kommt von irgendwoher. Aber da eben auch geben zu können, lieben zu können, ohne sich irgendwie jetzt missachtet zu fühlen, wenn die Liebe vielleicht nicht immer gleich zurückkommt, sondern dass das eben etwas ist, weil man nicht liebt, um geliebt zu werden, sondern Liebe an sich schon so was Magisches ist und so was Schönes. Und ich glaube, das heißt, meine Eltern haben da auf jeden Fall einen ganz wichtigen Kern gelegt oder bewässert, dieses Vertrauen und die Liebe. Genau, Vertrauen, dass die Menschen doch gut sind. Auf jeden Fall. Also die Menschen, meine Eltern haben mich zum Glück auch ein bisschen vor der Glotze bewahrt, zumindest in entscheidenden Jahren, glaube ich. Und ja, die Medien, weiß nicht, selbst wenn man heute sich anschaut, die Deutschen schauen im Schnitt über 4,5 Stunden freiwillig Fernsehen pro Tag. Ja, freiwillig. Ist das enorm. ist enorm. Und es gibt andere, die schauen 8 Stunden freiwillig. Wenn man sich jetzt anguckt, was da alles an negativer Energie, Tod, Terror, Angst, also es ist ja in jedem Tatort-Serien geht es ja einfach darum, dass die Menschen sich irgendwie nicht so lieb oft miteinander sind, dass es einen Feind gibt und dass es eigentlich diese Gesellschaft, die wir sind, dass sie oft entzweit wird. Und wenn es nur in der Glotze ist und da halt der Erzfeind aufgebaut wird. Und, aber dass wir, glaube ich, auf jeden Fall jetzt, wo wir auch merken, wir sind eine Erde, wir sind eine Menschheit, dass wir zusammenkommen müssen. Und dass, da glaube ich auch etwas ganz Entscheidendes ist, dass das Geld auch teilweise zwischen uns steht. Ja, uns trennt. Weil man dann weggehen kann, wenn man bezahlt hat. Genau, das heißt, diese Verbundenheit zueinander, füreinander und aber auch mit der Erde, weil das ist auch wieder der Punkt, wir nehmen das auch wieder normal an, dass wir Leitungswasser trinken können. Aber das ist was ganz Besonderes, dass wir hier Leitungswasser haben, was wir ohne Bedenken trinken können. Oder überhaupt, dass wir in dieser Natur, wir sind ja nur eine Spezie von Millionen, dass wir dieses Glück haben, dieses Privileg, hier sein zu dürfen als Gast auf der Erde, leben zu dürfen, uns zu entfalten, unsere Berufung zu finden, dass das ein unglaubliches Geschenk ist. Und da habe ich auch immer versucht, darauf hinzuweisen, beziehungsweise eben versuchen zu leben, eben auch ohne Geld, wir können viel bewegen und wir sind nicht klein und schmächtig, sondern wir sind groß und wir können, erst recht, wenn wir daran glauben, sehr viel bewegen und dass es bei uns anfängt. Und wir sollten da, glaube ich, nicht mehr auf irgendjemand anderes warten oder die Politik, die jetzt auf einmal sagt, wir sollen das Klima schützen oder so. Ja, schön, dass die da auch drüber nachdenken, aber letztendlich beginnt auch aus meiner Perspektive jeder Wandel vor allem aus den Menschen heraus. Ja. Pass auf, für dich, wenn du lebst ohne Geld, im Grunde lebst du zum großen Teil von was schon produziert ist und nicht benutzt wird. Also zum Beispiel bei Lebensmitteln, die verschwendet würden oder ein Haus, was einfach leer steht oder ein Auto, was sowieso von A nach B geht. Aber es ist so eine gewisse Abhängigkeit schon vom System, weil du lebst auch von den Ressourcen, das anderen kreiert haben. Ich kann mir vorstellen, dass du das 100-mal gehört hast, diese Frage. Aber wenn du zum Beispiel mit einem Auto fährst, diese Person nimmt dich und sozusagen die trägt die Schuld, die Umwelt also einen Fußabdruck auf die Umwelt zu haben. Du trägst die weniger, weil du sagen der Passagier bist. Aber wenn er nicht diesen Fußabdruck hinterlassen würde, weil er fährt, würdest du auch zu Fuß dahin gehen müssen. Weißt du? Ich weiß, was du meinst, ja. Das heißt, du bist eigentlich nicht raus aus diesem System, weil du selber nicht rennst hinter dem Auto, sondern du fährst mit. Das heißt, ich trage die Schuld für dich, weißt du? Das ist eigentlich nicht fair. Wie hast du dann reagiert, wenn Leute sich darüber angesprochen haben? Weil ich kann mir vorstellen, dass diese Frage kam doch ganz schön oft, oder? Nee? Nee, also das sind Annahmen, die auch andere Leute teilen, aber es ist eher im Gegenteil so. Und du hast jetzt von Schuld gesprochen oder so. Lassen wir die Schuld mal außen vor und nennen das einfach nur den ökologischen Fußabdruck von der Reise. Ja. Ich habe das immer mehr so gesehen und auch die Menschen, der wird geteilt. Okay. Also ein Auto, was von A nach B fährt, stößt 25 Kilo CO2 aus. Ja. Jetzt haben wir 12,5 Kilo für mich und 12,5 Kilo für den anderen. Ja. Und wenn wir zu viert drin sitzen, dann teilen wir quasi die Belastung auf noch mehr Schultern. Ja.
Und es ist aber insgesamt immer ökologischer, wie eben das Buch, was auch ein Drittel verschenkt wird und auch, also kann man auch kaufen, aber wird verschenkt. Und wenn das Buch jetzt weiterreist, so wie jedes andere Gegenstand, den es gibt oder so, alles, was wir teilen, da ist eine ökologische Belastung für die Erde, in dem Buch, in dem Auto, in dem Stuhl, in dem Glas. Aber umso mehr wir es nutzen, umso länger wir es im Stand halten, funktional halten, umso mehr ist quasi der Schaden, der sowieso schon angerichtet wurde, sei es bei der Produktion vom Auto oder der Fahrt, wo sowieso Treibhausgase ausgestoßen werden, dann lass uns das doch wenigstens teilen und möglichst effizient nutzen. Weil ich glaube, ich bin auch nicht dafür, dass wir wieder irgendwie Beeren sammeln und in die Natur gehen und da nur noch leben abgeschottet, sondern ich glaube, die meisten Menschen von uns wollen Internet haben. Ja. Wir wollen auch ein Haus haben, aber wir müssen auch nicht sagen, wir müssen da wieder zurück, wie es vorher war. Du musst das teilen, ein ganzes Haus. Wie kommt, dass man 30 WLAN hat in ein Haus und nicht nur ein pro Etage? Das habe ich mich auch schon oft gefragt. Ja, oder wie gesagt, diese 11 Millionen leerstehende Immobilien in Europa. Ja. Und teilweise, da sind ja nicht mal die leerstehenden Zimmer mitgerechnet. Wie viele Leute leben heute, und der wird immer größer, quasi unser ökologischer Wohnabdruck, also wie viel Raum nutzen wir pro Kopf in Deutschland, in Europa, in der Welt ja auch immer mehr. Es wird immer alles größer. Und da auch zu sehen, okay, ich habe hier die Wohnung, aber ich kann es teilen. Und jetzt sage ich nicht jetzt, du hast die Schuld, weil du die Wohnung hast oder du besitzt die sogar, sondern du teilst es. Und ich teile eben auch die Verantwortung und nicht so, mich da rauszuziehen. Ich habe mir auch in dem Geldstreik und auch jetzt, wo ich wieder Geld annehme, auch immer als Kapitalist gesehen. Weil ich Teil dieses Systems bin, was auf Kapitalismus aufgebaut ist, obwohl ich mit dem nicht d'accord bin, mit dem Kapitalismus. Aber dieses Glas, der Stuhl und dieses Haus ist Teil des Systems und wurde mit Geld auch finanziert. Und da wurden Rohstoffe aus der Erde herausgenommen, die auch ihren Schaden hinterlassen haben. Und das ist, glaube ich, ganz wichtig, dass wir uns nicht aus der Verantwortung herausstehlen, indem wir sagen, ja, ich mache jetzt nur noch Bio und wenn ich fliege, dann habe ich mein CO2-Offsetting. Nee, sondern du bist hier einfach Teil des Systems. Und ich glaube, wenn jemand wirklich einfach nur rausgeht in den Wald und dann nur noch von den Bären lebt, selbst dann trägst du irgendwo eine Verantwortung, weil du hättest ja auch was verändern können in dem System, wovon du irgendwo Teil bist. Man kann sich rausziehen, aber ich glaube, dass wichtig ist, dass wir die Verantwortung annehmen für das System, wie es im Moment ist und daraus heraus einen Wandel zu leben und es von innen heraus zu transformieren, anstatt sich selbst zu trennen und zu sagen, es hat nichts mit mir zu tun, dann ist es schwierig, da auch Veränderungen zu schaffen. Ja, bevor wir da weitergehen auf diese Idee, weil es wäre eine direkte Überleitung zu Foodsharing, wollte ich noch ein ganz bisschen bleiben mit dieser Geschichte ohne Geld, weil ich finde das sehr spannend als Individuum. Frage zum Beispiel, du willst zu einem Konzert gehen, du hast kein Geld, okay? Du hast mehrere Möglichkeiten. Verzichtet, du gehst nicht hin. Du gehst an der Tür und fragt, ob da nicht irgendwas ist, was du machen könntest. Aber die sagen, nee, ganzen Personal jetzt schon alles geklärt, ist leider wirklich nichts zu tun. Oder du erzählst deine Story und hoffst, dass sie dich doch durchlassen, weil die Story spannend ist. Also du gibst sozusagen ein bisschen Unterhaltung an der Türsteher. Was auch bedeutet, dass die Musiker dann für dich umsonst arbeiten. An dem Moment. Das heißt, was war für dich mehr diese Geschichte? Wie bist du damit umgegangen? Hast du gesagt, nee, ich verzichte, also bestimmte Sachen tue ich nicht. Und wenn es Verzicht ist, auf welche Sachen hast du verzichtet? Beziehungsweise hattest du geheime Wünsche? Oder nee, ich muss es durchziehen, der Streik, dieser Wunsch wäre ganz toll, aber das mache ich nicht. Oder wie bist du dann mit solchen Sachen umgegangen? Beziehungsweise Luxus im Grunde, wenn man Kultur als Luxus sieht. Genau, also da muss ich wirklich ganz ehrlich sagen, dass ich jetzt kein wirklicher Kulturbanause bin, aber zum Beispiel Konzerte, Festivals bin ich nie hingegangen. Ich finde Musik total schön, aber im kleinen Rahmen oder im Café oder so, aber jetzt irgendwie so ein Konzert, das paar Mal gemacht, aber war ich nie der Typ für. Das heißt, da hatte ich jetzt auch nicht das Gefühl des Verzichts, wobei Verzicht auch immer ein sehr spannendes Wort ist. Ich glaube, manche Leute glauben, wie bei einer veganen Ernährung, der Mensch verzichtet auf Fleisch. Aber dass ich manchmal das Gefühl habe, dass Verzicht so aufgenommen wird, ich würde gerne oder hätte gerne, tue es aber nicht, weil das ja unethisch ist. Ja, aber ich glaube, bei Musik ist es vielleicht dann, also vielleicht gibt es andere Beispiele. Bei dem veganen Geschichte kann ich das total nachvollziehen. Für mich ist es auch also diese Vegetarier sein oder so, das ist mehr so eine ästhetische Entscheidung im Grunde.
Und deswegen verzichtet man auf nichts. Genau, nee, aber im Sinne von, viele Leute glauben, du verzichtest quasi oder verzichtest aufs Konzert. Ja. Ich habe jetzt nicht auf ein Konzert verzichtet, weil ich ja auch vorher nicht hingegangen bin. Das wollte ich damit sagen. Ja, aber also gibt es vielleicht auch Beispiele? Es gibt Leute, die gerne zu Konzerten wollen. Und was ich zum Beispiel gemacht habe mit unseren Freunden in Lateinamerika besonders, wo wir halt ja auch an Shopping-Malls, riesen Konsumtempel, sind wir halt auch reingegangen, haben von den Tischen weggegessen, was die Leute übrig gelassen haben. Jede Menge und einfach auch ein bisschen diese Absurdität der jetzigen Welt auch so mal live zu erleben und wie das ist. Und da haben wir dann auch manchmal in den Kinos uns irgendeinen Streifen angeguckt oder so. Und na klar, mussten wir da auch mit den Leuten sprechen vom Kino. Ja. Deswegen so ähnlich wie vielleicht ein Konzert. Man will irgendwas machen und wir haben kein Geld. Und dann haben wir natürlich erstmal immer mit den verantwortlichen Personen gesprochen, was eigentlich auch schön ist, dass sie sich die Zeit genommen haben. Und das ist auch beim Konzert oder egal, wo jetzt diese kulturelle Veranstaltung stattfindet, kann ja auch ein Museum sein, eine Ausstellung, irgendwas. Dass man erstmal sich mit den Leuten auseinandersetzt. Das heißt, auch da wieder, ohne Geld schafft Beziehungen. Also irgendwie musst du was aufbauen. Also sonst, du kannst ja irgendwie reinschleichen, über den Zaun klettern. Ja klar, aber du zwingst der Künstler teilzunehmen an deinem Geldstreik. Weil der Künstler, der ausstellt, wenn er, ich meine, der Künstler, die sind sowieso immer ein bisschen geldlos. Wenn du sozusagen in deren Ausstellung gehst und dies ist eine bezahlbare Ausstellung und du bezahlst nicht, dann zwingst du indirekt diese Künstler an deinen Geldstreik teilzunehmen. Und mit dem hast du vielleicht gar nicht mal gesprochen, sondern mehr mit der Organisation. Und Also genau, also zwingen würde ich auch ein bisschen, weil es ja immer frei. Also kann ja jeder frei entscheiden. Wir haben nie jemanden gezwungen. Und es war uns auch immer wichtig, da den Leuten Freiraum zu lassen und nicht zu sagen, du sollst oder so, sondern wir haben zum Beispiel dann beim Kino gefragt und auch beim Konzert, habt ihr noch einen Platz frei? Also wir wollten nie jemand irgendwie einen Platz nehmen. Genauso die wie auch so oder so nicht genommen gewesen wäre. Genau, einfach nur so quasi wie 50% Lebensmittelverschwendung in Europa. Millionen von Tonnen, die weggeschmissen werden. Wir haben einfach immer nur das, was sowieso keinen mehr interessiert. Oder einen Platz in einem Konzert oder in einem Kinosaal, der sowieso unbesetzt ist. Und auch da wieder von der Grundidee vorhandenes Nutzen, vorhandene Ressourcen nutzen, beziehungsweise in dem Sinne dann auch Fähigkeiten. Und ich glaube, dass ein Künstler oder Künstlerin, gerade wenn man das eben nicht so macht, okay, ich kaufe mir jetzt mein iPhone, bezahle dir deine Ausstellung nicht. Da können sich vielleicht ein Künstler dann auch ein bisschen so fühlen, hey, ich brauche aber auch Geld und warum zahlst du mir nicht ein bisschen und kaufst ein kleineres oder älteres iPhone, was auch immer. Aber gerade wenn man das so ganzheitlich durchzieht und sagt, ich nehme gar kein Geld an, ich mache das alles so, und das ist eine Geschichte quasi dahinter, also nicht nur, heute mal will ich kein Geld ausgeben, mal gucken, wie es funktioniert, ist eine super Erfahrung, kann ich auch nur jedem empfehlen, aber umso ganzheitlicher man das lebt, ohne Geld, umso mehr verstehen die Künstler, umso mehr Logik, umso liebevoller wirst du auch aufgenommen. Die Leute sagen, hey, cool, weil ich habe das jetzt auch nicht gemacht, um zu sagen, naja, jetzt mache ich mal ohne Geld, jetzt kann ich mich endlich mal richtig zurücklegen. Und jetzt kann ich erst richtig aus dem Vollen schöpfen, weil ich mich ja auch nicht mehr um Geld, Bürokratie, Rechnungen und so weiter kümmern musste und konnte ganz frei mich mit meiner Energie einbringen in Projekte, wo ich mit dem Herzen dahinter stehe. Und dann, wenn du als Künstlerin sagst, gut, ich verdiene nichts von dir, aber ich finde es toll zu unterstützen, was du machst. Und ich glaube, vor allem, ihr seid nicht 50 vor der Kino zusammen. Wenn da 50 Leute da sind, wird es schwieriger. Aber wenn es einer ist, dann geht es schon. Ja. Also sollte man nicht alle nachahmen gleichzeitig sozusagen. Nein, das ist aber sowieso ganz normal. Das ist alles eine langsame Transformation, die wird nicht von heute auf morgen passieren. Aber du hast jemanden mitgenommen und das ist deine Frau. Ja, also du meinst jetzt in die Kinos oder in das Geldstreik? Ja, könnte man so sagen, ja. Also meine liebste Frau Nieves, die ist schon, habe ich vor der Reise kennengelernt. Dann sind wir gemeinsam noch durch Lateinamerika gereist und in Mexiko ist es dann passiert, das Wunder des Lebens, und sie wurde schwanger. Ja. Und das war dann auch der Grund zu sagen, okay, wir gehen zurück nach Europa. Bin ich nochmal geflogen, obwohl ich eigentlich nicht mehr fliegen wollte. Ja. Aber ich glaube, dass es auch wichtig ist, wenn man sich was vornimmt oder wenn man irgendwie ein Ideal hat, dass man sich nicht verkrampft, versteift und verhärtet und dann vielleicht irgendwann bricht, sondern dass man da auch flexibel ist. Deswegen war es mir auch ganz wichtig, bei ihr zu sein, obwohl ich Fliegen eigentlich schon abgeschrieben hatte. Und dann waren wir halt auf der Suche in Berlin nach einem Wohnraum
Raum. Und ja, sie hat das von Anfang an so akzeptiert natürlich, hat mir immer den Rücken gestärkt, war immer dabei, und ohne sie hätte ich auch eine ganz andere Entwicklung genommen, und bin sehr dankbar, dass sie da auch mich teilweise mehr so wieder in die Mitte geholt hat, weil ich teilweise auch ein bisschen abgezischt bin, was die Radikalität anbelangt. Okay. Und dass sie so ein Pol war, der mich auch ja, nicht gebremst hat, sondern wirklich mehr dorthin geführt hat, mit Liebe und ganz viel Geduld, wo es für mich, aber auch die Menschen um mich herum und vielleicht für das ganze Projekt auch ja, nachhaltig schöner, nicht nur im Sinne ökologisch schöner, sondern auch nachhaltig wurde, und ja, da eben auch ein bisschen zu gucken, wo liegen die Schwerpunkte. Und da hat sie mir ja auch immer sehr, ja, sehr doll, ja, einfach durch die Liebe auch wieder gezeigt, ja, da hast du dich vielleicht ein bisschen verrannt, und war dann auch sehr Also ein Beispiel, ein Beispiel war ja, Toilettenpapier. Okay. Es werden jeden Tag in Deutschland Millionen Servietten weggeschmissen, die teilweise minimal benutzt wurden oder gar nicht, einfach nur, weil sie beim Gast lagen. Ja. Das sind Ressourcen, und die kann man retten, und dann kann man sich damit auch den Popo wieder sauber machen, oder man kann auch Wasser benutzen, wie Millionen Menschen in Indien und anderen Ländern. Aber ja, das war so ein Punkt, wo ich zum Beispiel da sehr extrem war, um zu zeigen, ja, ohne Geld, es geht, und zwar auf allen Ebenen, wenn du willst. Ja. Aber sie hat dann auch da einfach so, ja, so ungefähr, das musst du nicht machen, um das zu zeigen. Das heißt, immer Toilettenpapier ist auch cool und praktisch und einfach. Ja, beziehungsweise das kann man machen mit den Restaurants und so, dann Kooperationen machen. Aber man verliert sich manchmal im Detail. Und es gibt so viel Missstände in der Welt, und wenn man sich dann in jedem einzelnen kleinen Punkt verheddert, sieht man oft das große Ganze nicht. Und das war eben insgesamt so, dass ich sehr nach meiner Rückkehr von der Reise auf dem Trip war, ich möchte wirklich einfach alles zeigen. Ich bin zu Stern TV getrennt. Da war wahrscheinlich noch kein Gast bei Stern TV gemacht. Die haben gezittert, ob der denn überhaupt ankommt, weil ich bin morgens losgetrennt und nicht einen Tag vor. Und das geht. Yeah. Aber ich muss das nicht die ganze Zeit zeigen und leben, um die ganze Zeit zu beweisen, dass es geht, sondern man kann das mal zeigen, also interessant und spannend, so wie eben auch die 5,5 Jahre Geldstreik, wo ich auch durch Nevis mich wieder gelöst habe, letztendlich von meinen eigenen Fesseln, ein bisschen so, weil natürlich ist ein geldfreies Leben sehr frei, aber irgendwo gibt es auch Einschränkungen, so wie alles eben nicht schwarz-weiß ist. Und dass sie da auf jeden Fall neben unseren 2 wunderbaren Kindern, zu denen ich auch natürlich irgendwie gespürt habe, das ist jetzt nicht ideal, dieses Rumreisen oder diese Ungewissheit, wo werden wir jetzt wohnen, dass das schon etwas war, wo ich gespürt habe, ja, ich möchte jetzt nicht durch mein Ideal irgendwie deren Ruhepol, Stabilität in Ungleichgewicht bringen. Ja, also es gab wirklich Dinge, weil du hattest keine extra Wünsche, weil du dann so in dieser Idee war, und das heißt für dich gab es da nicht, aber hattest du das Gefühl, dass sie manchmal auf bestimmte Dinge verzichten müsste, oder dass mit den Kindern, dass es vielleicht nicht immer so leicht war? Ja, also erstmal muss ich dazu sagen, sie hat das jetzt nicht so radikal gemacht wie ich. Also sie hat auch nie gesagt, sie lebt geldfrei. Okay. Konsumstreik haben wir es genannt als Familie. Sie wollte eben ihre öffentlichen Verkehrsmittel benutzen. Ja. Ich bin dann halt radikal 20 Kilometer immer jeden Tag zu Freunden hingefahren mit dem Fahrrad und zurück, und war auch teilweise, wo wir dann auf Vorträgen eingeladen sind, ist sie Zug gefahren und ich getrennt, so eine Geschichten. Okay. Das heißt, ja, sie war da zum Glück nie so ganz radikal. Woher hatte sie das Geld dann? Also sie hatte vorher gearbeitet und gespart, und zum Beispiel Krankenversicherung, wollen ja auch viele Leute wissen, sie hatte ein Ökokonto, also ein Ethikkonto, wo man das selber ein bisschen bestimmen kann, in was für Kanäle fließt die Kohle dann, geht es in die Atomindustrie oder in die Rüstungsindustrie, Chemieindustrie. Aber oder der GLS also? Sie bei der GLS, gibt es noch andere tolle Ökobanken, aber da hatte sie eben ihr Konto, da ging das Kindergeld drauf, was es ja zum Glück neben dem einen Wisch, den man einmal halt abgeben muss beim Staat, bedingungslos gibt erstmal. Und von diesem Konto wurde dann die Krankenversicherung, was eine Familienversicherung war, abgebucht, die ich selbst nicht benutzt hatte, aber die hat sie eben auch genutzt. Und wenn es irgendwo mal was gab, was sie unbedingt brauchte, oder so ein Labello, dann hat sie sich den geholt. Also da habe ich auch dazu lernen müssen, dass ich quasi vielleicht auch ein bisschen sehr extrem sie so mit einspannen wollte, bis
ich dann aber auch da locker geworden bin und eben gemerkt habe, ja, darum geht es nicht. Es geht eigentlich um ein bisschen was anderes und es ist ja eben nicht nur radikal mit sich selbst zu sein, sondern vor allem die Menschen einzuladen, zu inspirieren und zu begeistern, auch irgendwas davon mitzunehmen für ihr eigenes Leben. Ja. Und nicht nur bei unserem ökologischen Fußabdruck zu bleiben, sondern wirklich gucken, wie können wir als Gesellschaft den Wandel leben, den wir in der Welt sehen möchten. Deswegen, warum habt ihr aufgehört mit dem, also warum hast du aufgehört mit dem Geldstreik? Weil es scheint, du hast keine geheimen Wünsche, es hat dir nicht gefehlt, es hat sie nicht gefehlt, es haben die Kinder nicht gefehlt. Dass es eine Vollzeitbeschäftigung ist, hast du angenommen. Also warum hast du damit aufgehört? Ja, ich hatte es gerade schon so ein bisschen angedeutet, die nicht vorhandene Stabilität, die dann gerade, als wir waren in verschiedenen Wohnsituationen in Berlin, von 2011 eben bis jetzt 2015. Aber ich dachte, ich hätte so eine Wohnung bekommen, der leer stand und es gab da eine Zeitgrenze, dass man sagt, ja, ab jetzt... Genau, nach einem Jahr haben die gesagt, jetzt wollen sie die vermieten. Ah, okay. Was ja auch schön ist, wenn da wieder was genutzt wird. Und wir haben auch gesagt, ja, wir wollen, wir haben, ja. Und dann hatten wir eben was anderes angeboten bekommen, dann waren wir wieder woanders. Und das war auch in Ordnung. Es war so in einem Jahr Abschnitt, manchmal mehr, manchmal ein bisschen weniger. Und dann war es aber so, eben 2015, letztes Jahr, wo unsere Familie, die uns aufgenommen hatte, ein liebes Ärztepärchen, auch mit 3 Kindern, die extra ihr Schlafzimmer freigemacht haben und ein kleineres Zimmer gezogen sind, um uns da eben wohnen zu lassen. Die haben sich ein Eigenheim gekauft, das war aber kleiner und wir sind dann mit 2 Kindern auf einmal gewesen. Deren Kinder sind größer geworden und da war einfach kein Platz in diesem Haus. Und das war der Punkt, wo wir dann geguckt haben, ja, gehen wir jetzt nach Südeuropa, Ökodorf, haben da verschiedene Sachen angeschaut, Projekte, Familien. Und ja, das war alles, irgendwie hat es noch nicht gestimmt. Und dann war das eben die Zeit, dieses, ja, wohin gehen wir denn? Wo sind wir jetzt eigentlich zu Hause? Und das habe ich dann, gerade wo unsere Tochter dann auch schon so an die 4 war, gemerkt, dass es auch für sie natürlich eine gewisse Belastung ist, nicht so wirklich auch Wurzeln zu können. Auch mit Freunden, die dann einfach anfangen, immer mehr an Gewichtung in ihrem Leben zu bekommen, wo sie nicht nur mit jedem so spielt, sondern einfach auch eine Beziehung aufbaut zu ihren Mitkindern. Und und vielleicht auch das Kleinigkeiten, dass die, okay, ich weiß, dass man die Kinder so erziehen kann, dass sie für Marken kein Interesse haben, aber es gibt auch andere Dinge, die geldlos gingen würden, aber die viel umständlicher sind und als Kind muss man es nicht unbedingt wollen. Genau, also das ist sowieso ein Thema, was, weil wir das ja auch irgendwie immer so vorgelebt haben, einfach vorhandenes nutzen und wenn es nicht perfekt aussieht, ist es auch nicht schlimm, sondern überhaupt dankbar, dass man eine Jacke hat oder eben Schuhe und da jetzt nicht so der Perfektionist und Marken erst recht nicht, das hat sie noch gar nicht im Bewusstsein. Aber es gab zum Beispiel eine Situation, wo sie dann von meiner Großmutter einen Rucksack bekommen hat und nachdem meine Großmutter Nieves, meine Frau und dann mich gefragt haben, wir gesagt, ja, frag Alma. Und Alma hat dann halt schon gesagt, nee, ich brauche keinen Rucksack, ich habe schon einen. Ja. Und dass da auf jeden Fall bei ihr natürlich, so wie jetzt auch noch, sie saugt es ja auf. Alle Kinder saugen das auf, was um sie herum ist. Und wenn die mitbekommen, dass so eine Art Kultur gelebt wird, wo man eben dankbar und glücklich ist für das, was da ist, dann glaube ich, saugen die es auf. Das kann sich dann nochmal durch Kindergarten, Schule von außen auch nochmal verändert werden, aber dass da auf jeden Fall ein gutes Fundament gelegt ist. Die müssen ja auch manchmal sich rausboxen, die Kinder, und dann kommen sie aber vielleicht zu ihren eigenen Wurzeln wieder auch mehr zurück. Nur schauen, das ist was Eigenes. Aber zu deiner Frage, warum nach 5,5 Jahren dann zum einen wirklich einfach aus Liebe zur Familie und zu sagen, das ist das Allerwichtigste, aber auch zum anderen, so wie ich schon erwähnt hatte, dass ich eben zu sehr vielleicht bei mir war. Ich lebe geldfrei, aber die ganze Gesellschaft um mich herum, Foodsharing, kommen wir noch drauf zu sprechen, ist möglich, dass auch andere ein bisschen geldfreier leben, aber können wir das noch weiterdenken? Und eben wirklich rauszukommen aus diesem Gedanke, es dreht sich immer nur alles um mich, sondern ich bin Teil der Gesellschaft und selbst wenn ich gar keinen ökologischen Fußdruck mehr habe oder durch mich gar keine Menschen mehr leiden irgendwo in der Welt, wir haben so viele Menschen um mich herum. Das heißt, wenn mein Effekt, wenn man sich vorstellt, alle Menschen, und nicht alle, aber viele Menschen ändern ein bisschen was an ihrem Leben,
dann ist der Effekt eben viel größer, als wenn 500 Leute ganz radikal was geändert haben. Zum Beispiel mit der Ernährung muss ja nicht jeder sich vegan ernähren. So einfach schon weniger ist mehr. Und da ein bisschen mehr den Fokus drauf zu legen. Nicht mehr nur bei mir zu schauen, sondern wie kann ich noch mehr Bewegung, Wandel ganzheitlich in der Gesellschaft voranbringen. Eben dann die Weiterentwicklung, Unity. Und mich darauf konzentrieren. Ja, wir gehen bald dahin. Aber fühlst du dich durch das wieder Geld annehmen freier? Ja, teilweise. Ja. Also annehmen, ausgeben, das war ja schon so wirklich auch ungewohnt. Und ich musste dann auch mal gestehen, Lebensmittel fiel mir eigentlich am schwersten. Ja. So Zugtickets dann mal kaufen, wenn wir halt irgendwo mal hin wollten, das geht. Und irgendwie, aber so Lebensmittel, das war dann schon irgendwie komisch, weil ich weiß ja einfach, dass so viel weggeschmissen wird. Aber das musst du ja nicht, du kannst doch mit Geld leben und trotzdem bestimmte Sachen weiter so tun, oder? Auf jeden Fall, aber vorher war ich da eben sehr radikal und habe das nicht angenommen. Nevis hat da mal was geholt, also, aber das war minimal oder für die Kinder oder so. Ja. Und jetzt, da eben auch lockerer mit zu sein, oder wir leben jetzt auch mit einer anderen Familie und dass da halt auch gekaufte Lebensmittel sind, das fiel mir am Anfang noch schwieriger. Und ja, der Rest ist so etwas, freier, ich glaube, es hat beides seine Freiheiten. Also ganz klar zu wissen, ich habe keine Geldsorgen. Ich habe genügend Geld, sowie auch das Grundeinkommen. Ganz spannendes Thema, die Menschen zu befreien. Erstmal nicht, dass sie kein Geld mehr haben, aber dass sie geldfrei sind im Kopf. Ja. Das heißt, nicht da darüber jeden Tag denken müssen. Ja. Genau, ja. Und die Grundsicherheit zu spüren. Ich muss mir keine Gedanken machen, was übernächsten Monat, sogar in einem Jahr passiert, weil ich habe alles abgedeckt, was ich brauche. Und kann mich komplett entfalten. Und da, diese Grundeinkommen gibt es noch nicht. Das heißt, im Moment habe ich halt manche Universitäten oder Fernsehauftritte, wo ich dann irgendwie Gelder bekomme, oder bei Firmen, wo ich vorspreche. Das Buch, da bekomme ich nichts, das ist ehrenamtlich passiert. Das heißt, es geht im Moment so mit dem Geld. Und dann mal gucken, vielleicht gibt es ja hier auch eine kleine Revolution und irgendwas Richtung Grundeinkommen. Das hoffen wir sehr, ja. Ich glaube, ich wünsche es uns allen, ja. Ja, auf alle Fälle. Hat sich die Beziehung von den Menschen zu dir verändert, seit du jetzt Geld wieder annimmst? Ich gebe dir mal einen Grund zu der Frage. Ja. Ich habe festgestellt zum Beispiel, es gibt einen riesen Unterschied zwischen Leuten, die bei mir kommen als Couchsurfer oder Hospitality Club, oder Leute, die dafür bezahlen würden, weil sie Untermieter sind oder was weiß ich. Oder es gibt einen riesen Unterschied, wenn ich zum Beispiel per Anhalter unterwegs bin, wie viel Aufmerksamkeit ich den Fahrer gebe, als wenn ich dann bei Mietvertrag meinen Beitrag bezahlt habe, wo ich mich zurücklehnen kann und lese, weil ich meine, ich habe da bezahlt. Ich muss ja nicht ihm auch noch Aufmerksamkeit schenken. Und deswegen denke ich mir, jetzt, dass du Geld hast, hat sich zu den Beziehungen mit den anderen Menschen, mit denen du unterwegs bist, was verändert, weil sie... Was ich meine. Ich glaube, du hast es schon sehr gut erklärt eigentlich. Ja, genau. Und spürst du das, oder wie ist das bei dir persönlich? Doch, auf jeden Fall. Ich glaube, das ist etwas, was eben Geld unbewusst mit uns macht. Aber wir sind uns, wie du jetzt, auch bewusst darüber, und nicht alle Menschen, aber dass Geld sich eben doch ein bisschen einschleicht in unser Verhalten. Wie geben wir uns miteinander? Und zwar nicht nur zwischen Menschen, sondern auch mit mir selbst. Was macht Geld mit mir? Wo gehe ich hin? Wo ist mein Sinn des Lebens? Dass Geld uns da manipuliert, das glaube ich auf jeden Fall. Und umso geldfreier wir werden, umso mehr können wir zu dem Wesentlichen kommen und auch zu den Beziehungen. Weil natürlich ist es so, dass wir manchmal eben genau den Gedanken hatten, jetzt war der Handwerker da. Ja. Und ich habe dem jetzt bezahlt und ich habe mit dem nichts mehr zu tun. Und nicht mal mit dem geredet und nichts, ja. Genau, weil der macht ja nur seinen Dienst, ich bezahle das, was er will. Und da gibt es ja auch, eine gewisse Kühle, und das spüren wir auch irgendwo in der Gesellschaft. Geld wurde immer dominanter, eine kleine Ersatzreligion für viele Menschen. Ja. Auch und Konsum. Früher, ohne Geld, hättest du jemanden finden sollen, der das gerne tut, und dann mit Team Zeit verbringen. Also eigentlich... Man hat sich auch mehr geöffnet. Ja. Also es war halt, jetzt sagt man im besten Fall, willst du einen Kaffee oder so. Ja. Aber allein schon das nicht Quatschen ist nicht mal, das ist üblich, vielleicht bei allen Leuten, aber so das gibt es ja noch, und ich will auch nicht sagen, dass das Geld grundsätzlich unterbindet diese Beziehung. Du kannst ja auch Mitfahrgelegenheit machen und was gezahlt haben und eine super tolle Beziehung mit diesen Menschen aufgebaut haben und den heiraten. Haben. Ja, klar. Ja, oder genau. Oder super Mitbewohner oder so. Aber
dass das einen Unterschied macht. Und da glaube ich eben auch, wenn wir das irgendwann mal schaffen, uns davon freier zu machen, dann werden wir wieder auch mehr zu diesem Miteinander kommen. Weil im Moment leben wir ja teilweise auch gerade natürlich in den Städten, aber gibt es auch auf dem Land, nebeneinander her, aneinander vorbei. Gleichzeitig dachte ich auch gerade, was ist das? Ich bin viel getrennt, auch mit meinem Sohn und so. Und manchmal hatte ich auch dieses Ding, dass man sich schon gezwungen fühlt, Unterhaltungsprogramm zu bieten an der Fahrer, weil man nicht bezahlt hat. Und dass ich manchmal, mir wäre das sogar fast lieber, den zu bezahlen, damit ich einfach so entspannt mich zurücklehnen kann. Und dass man dann vielleicht fragt, ja, ist das okay, wenn ich jetzt eine Stunde schlafe und man ist total erschöpft, wenn man nicht schon unterwegs ist. Also das ist auch vielleicht keine echte Aufmerksamkeit, das ist natürlich an dem Moment echte Aufmerksamkeit, aber die ist ein bisschen, man zwingt sich vielleicht dazu und das ist nicht unbedingt real. Das heißt, wenn mein Mitbewohner eine freundschaftliche Beziehung mit mir anfängt, ist das eine freiwillige Entscheidung. Aber ohne Geld wäre es eine gezwungene Entscheidung, die vielleicht auch super wird, weil man in Kontakt kommt, wo man sich vielleicht sonst gar nicht gesehen hätte. Also das kommt auch noch dazu. Du weißt, was ich meine? Ja. Das ist so ein bisschen, eventuell ein bisschen verzerrt, diese Aufmerksamkeit durch dieses Schuldgefühl. Also deswegen Geld befreit auch von Schuldgefühl ein Stück weit. Ja, das ist, glaube ich, aber auch eine Tendenz, wie eben diesen Ablasshandel von den CO2-Emissionen, die ich irgendwie reduzieren kann, dass wir da uns in eine Richtung bewegen, die aus meiner Perspektive nicht wirklich ganzheitlich durchdacht ist. Weil wir können einfach nicht immer weiter fliegen und immer mehr Bäume bauen, pflanzen oder irgendwelche Kraftwerke bauen, die nachhaltige Energie. Das geht halt nicht auf einem begrenzten Planeten. Und so sehe ich das auch ein bisschen mit dem Zwischenmenschlichen. Letztendlich, nach was sehen wir uns denn? Wir sehen uns ja danach, authentisch sein zu können. Und wenn ich die Freiheit habe, auch die Erwartungshaltung nicht mal für mich habe, das heißt, wenn ich jetzt bei jemandem mittrampe und mich wirklich so fühle, dass ich jetzt eine Pause brauche und schlafen möchte und mich eigentlich gar nicht interessiere zu unterhalten, dann halte ich halt einen Schnabel. Ja. Oder höre nur zu, wenn das ja auch schon, klar, aufmerksam einfach mal die Ohren spitzen und den Menschen reden lassen. Ich kann ja nicht sagen, ja, jetzt bitte sei mal leise, ich möchte in Ruhe mit dir mitfahren. Das geht nicht. Aber dass man da auch wirklich schauen kann und dass da, glaube ich, auch eine immer größere Akzeptanz da ist in unserer Gesellschaft, wo es in Ordnung ist, wo man sich eben nicht, so wie mit Couchsurfing, klar, gibt es da auch Menschen, die freuen sich total und erzählen und vielleicht bist du auch gerade 20 Leute die letzten 2 Wochen bei dir und bist eigentlich nur froh, abends, wenn du mal zu Hause bist, in Ruhe ein Buch zu lesen oder ehrlich gesagt, bei mir war es genau das. Ich habe immer gedacht, ihr könnt alle kommen, aber ich bin beschäftigt. Ja, genau, ja. Und dass es aber in Ordnung ist und dass auf dieser Ebene auch für die Leute, wenn die spüren, dass die Menschen wirklich aus dem Herzen heraus handeln, authentisch, dann gibt es die Möglichkeit, dem anderen sich auch frei zu fühlen. Ja. Zum Beispiel, dass ich auch ein Couchsurfer bin und du hast gesagt, du bist beschäftigt und du freust dich, dass ich da bin, aber du hast gerade gar keine Zeit und Lust und Energie, dich groß in Diskussionen mit mir irgendwie über die Welt zu unterhalten. Und dann fühle ich mich wohl und dann fühlst du dich wohl. Das heißt, wir müssen da, glaube ich, auch lernen, egal mit welchen Menschen wir uns auseinandersetzen, dass wir immer auch den Mut haben, ehrlich zu sein. Ja, ehrlich das ist schon dieser Lernprozess. Ja. Damit hast du eigentlich die Frage beantwortet. Es geht um Lernprozess. Foodsharing. Foodsharing, ja. Also wie ich schon anfangs erwähnt habe, waren dann zurück von der Reise und das war auch ein bisschen unser Ziel, während der Reise schon zu zeigen, Lebensmittelverschwendung, 1,3 Milliarden Tonnen pro Jahr weltweit, fast ein Drittel der gesamten Nahrungsmittelproduktion wird verschwendet. Vieles landet gar nicht im Supermarkt, sondern wird auf dem Acker übrig geblieben. Auch hier in Deutschland zwischen 10 und 50% der Knollengewächse zum Beispiel wird einfach nicht geerntet, weil es sich wirtschaftlich wieder nicht lohnt. Klar, gibt auch andere Sachen, da wird mehr geerntet oder so, aber am Ende bleibt eben im Großhandel was übrig, beim Supermarkt und viel auch bei uns zu Hause. Aber ich habe mir gedacht, ja, wo kann ich anfangen? Ich kann jetzt bei den Leuten zu Hause klingeln und fragen, hey, habt ihr irgendwas, was ihr nicht mehr esst? Sondern ich gehe zu den Supermärkten und habe da eben illegal, in Deutschland gibt es viele Gesetze, die sind ein bisschen komisch, veraltet und es ist eben total erlaubt, gibt es kein Problem, Tiere zu töten, kein Problem, Lebensmittel wegzuschmeißen, kein Problem, überhaupt Ressourcen zu vergeuden. Man sagt ja auch, Besitz schafft irgendwie, also
dass man da zum Allgemeingut auch was zu beitragen muss, aber das kann dann so und so ausgelegt werden. Auf jeden Fall sind Lebensmittel wegschmeißen gang und gäbe, täglich, aber sie aus der Mülltonne zu nehmen, ist Diebstahl. Ja. Hausfriedensbruch vielleicht auch noch. Und das heißt, viele Leute haben da Angst. Ich habe das gemacht, weil ich ja auch wieder auf die Problematik hinweisen konnte. Sehr bildhaft für die Medien, auch wieder sehr spannend und war einfach das Naheliegendste. Ja. Und dann habe ich aber irgendwie nach 8 Monaten Master im Tonnentauchen, hatte ich irgendwie gedacht, jetzt will ich mal einen Schritt weitergehen. Weil da ändert sich nichts. Und bin auf die Supermärkte zugegangen. Auch da wieder, man könnte ja sagen, ja, das ist die große Industrie, die Schlimmen und die machen das so. Und ich habe gesagt, hey, ihr habt da ein Problem, ich habe eine Lösung. Können wir nicht zusammenarbeiten, zusammenwirken? Und eine Supermarktkette aus Berlin, die mittlerweile drittgrößte Biokette Deutschlands ist, hat sich bereit erklärt und gesagt, komm doch mal her und wir unterhalten uns. Ja. Und der Chef, der Georg Kaiser, war auch wirklich ganz offen, kannte die Problematik, weiß, dass Sachen weggeschmissen werden und hat mir die Chance gegeben, zweimal die Woche. Froh, ja. Genau, der war auch froh. Der war auch froh, weil er natürlich mit seinem ganzen, ja, wenn du dich um so eine große Firma kümmerst, mit damals 20 Filialen, dann bist du einfach sehr busy. Und dann sind halt die Lebensmittel, die weggeschmissen werden, ist traurig, aber dem ging es halt mehr darum, überhaupt Bio voranzubringen. Und da war das nicht sein Hauptschwerpunkt, obwohl die nachhaltig sein sollten, die Bio-Unternehmen erst recht. Aber der war eigentlich dankbar, dass ich ihm da die Unterstützung angeboten hatte. Und so ging es dann eben von der einen Filiale zweimal die Woche zur nächsten Filiale und immer mehr Leute waren dabei. Ich war sehr aktiv, hatte irgendwann dann auch nicht einen Burnout, aber war am Rande meines Limits. So, hatte 70-Stunden-Wochen, wo ich die ganze Zeit rumgerödelt bin. Das musste ja alles organisiert werden und ich hatte keine Software. Ja. Also auch da wieder die Sklaven, die Maschinen oder die Software, die können uns sehr viel abnehmen. Und habe dann irgendwann gemerkt, ja, so geht's nicht weiter. Die Belastung ist zu groß für mich. Dann gab es irgendwann Foodsharing. Foodsharing, ich hatte das Lebensmittelretten genannt, so ganz normal, waren dann die Lebensmittelretterinnen und Retter. Und Foodsharing hatte den Gedanken, es wurde von Valentin Thurn gegründet. Das existierte schon, diese Plattform? Nee, das war dann, ich bin dazu gestoßen in der Crowdfunding-Phase, wo ich das schon mit den Läden hatte, die Kooperation. Und habe dann aber gemerkt, so, obwohl das jetzt nicht das Gleiche ist, aber ähnlich, weil natürlich habe ich dann die Sachen gerettet und jetzt muss man die ja auch verteilen. Die Lebensmittel, man kann ja nicht alles essen, was man rettet. Das heißt, du hast angefangen ohne diese Plattform? Ohne, einfach nur ich als Mensch bin zum Supermarkt hingegangen und habe gesagt, können wir nicht eine Win-Win-Situation machen für dich und für mich, für die Natur und für alle, weil die sparen ja Entsorgungskosten, die Betriebe. Und dann hast du es an andere Leute gegeben, die du kanntest? Mehr oder weniger. Leute auf der Straße, Nachbarn. Und ja, dann hatte ich eben aber auch so gemerkt, ja, eigentlich cool, eine Plattform dafür wäre nicht schlecht. Und dann kam eben auf einmal Foodsharing als Crowdfunding, habe mich dann da auch darum gekümmert, dass Bio-Company mit die Crowdfunding unterstützt. Das ging dann, und ich war ja schon in den Medien zu dem Thema, so konnte ich das sehr gut miteinander verknüpfen. Im Dezember 2012 ging es dann offiziell los mit der Plattform, wo die Leute dann, wenn sie in Urlaub gegangen sind, einfach einen Essenskorb erstellen konnten oder hatten einen Apfelbaum und wussten gar nicht, wohin damit und von der vegetarischen zu einer veganen Ernährung umgestellt. Man traut sich ja nicht mehr zu den Nachbarn, weil dann könnten die ja denken, man meint, der oder die braucht es oder hätte es nötig. Das heißt, da auch wieder, wir trauen uns nicht, dann schmeißen wir es lieber gleich in die Tonne. Aber mit so einer Plattform war eigentlich ein sehr schöner Gedanke und der Regisseur eben von Taste the Waste hat dann nach seinem Film so überlegt, ja, wie könnte ich da noch mehr gegen die Lebensmittelverschwendung auf praktischer Ebene unternehmen. Deswegen der Verein Foodsharing. Und ich habe mich dann da sehr stark darum gekümmert, eben meine Idee des Lebensmittelrettens mit dem Verein oder so zusammenzubringen, näher zu bringen, den Vorstand zu überzeugen, dass das Sinn macht, dass wir kooperieren. Und das ist dann auch irgendwann eingetreten, dass wir halt gesagt haben, ja, wir haben jetzt erstmal unterschiedlich noch, aber wir kooperieren mit dem Namen schon mal. Und dann gab es irgendwann den Raphael Windrich, ein begnadeter Programmierer, der aber eigentlich schon seit 1,5 Jahren gesagt hat, er will gar nichts mehr mit Programmieren zu tun haben und dann aber irgendwie Feuer gefasst hat und gesagt hat, er möchte da so ein kleines Softwarechen organisieren, um die Betriebe einzutragen, dass die dann halt auch nicht doppelt angesprochen werden und so ein bisschen die Leute, Teams, die für die Betriebe zuständig sind, zu organisieren. Und da haben wir
halt gesagt, ja Raphael, was du da machst, ist wunderbar, aber das brauchen wir alle, nicht nur in Köln. Und dann hat er sich da wirklich in vielen Monaten dran gesetzt, unglaublich viel Energie, Fleiß, Ehrgeiz, diese Plattform entwickelt, lebensmittelretten.de, die lief dann auch erstmal parallel, worüber dann das Ganze so eine neue Ebene bekommen hat, weil es skalierbar wurde, zumindest im deutschsprachigen Raum konnten alle auf einmal Ausweise ausdrucken, die halt die Botschafter waren, die hatten Foren, wo sie sich unterhalten konnten und dann konnten immer mehr Betriebe angesprochen werden, Ketten und hat sich sehr schön entwickelt und mittlerweile, jetzt ist das Ganze, vor 4 Jahren habe ich das gestartet, haben wir über 15.000 Betriebe angesprochen, zusammen mit 16.000 Foodsavern. Das sind dann quasi akkreditierten Leute, die eben bei Bäckereien, Kantinen, Supermärkten, Bauern, egal wo halt sonst noch Lebensmittel anfallen, hingehen, die Sachen regelmäßig abholen. Und alle machen das ehrenamtlich. Das ist wirklich sehr schön. Konnten wir über 4 Millionen Kilo Lebensmittel bei 300.000 Abholungen und 2.000 Betrieben, mit denen wir kooperieren, wirklich vor der Vernichtung bewahren. Pass auf, wer holt es ab? Wer holt es ab? Durch die Bank. Also das sind Studenten natürlich, sind Leute, die sind sehr engagiert, einfach Nachhaltigkeitsthemen interessieren die und was liegt da näher, als was Sinnvolles mit was Nützlichem zu verbinden. Okay. Wir brauchen alle Essen, aber wieso soll ich nicht das Brot holen, was halt einen Tag alt ist? Das interessiert mich ja gar nicht, das ist ja immer noch gut. Oder das Gemüse, was nicht mehr perfekt aussieht. Das, vielen Leuten schmeckt es sogar besser. Also mir hat es auch immer besser geschmeckt, das zu nutzen, was man weiß, ohne meinem Zutun, wäre das jetzt leider in der Tonne gelandet. Genau. Aber was ist zum Beispiel, Obdachlose haben kein Internet. Das heißt, wie machen Sie das dann? Genau, da war der Foodsharing-Verein hat was sehr Geniales auch aufgesetzt. Der Foodsharing-Verein. Okay. Also es gab zum einen die Idee, die Essenskörbe digital reinstellen und dann kann jemand das anfragen, aber dann ist genau die älteren Leute, die keinen Zugang zum Internet haben und wie können die auch da irgendwie mit ins Boot geholt werden, dass die auch eben das Retten essen können, was leider sonst weggeschmissen wird. Und die Verteiler ist eigentlich so wie ein Umsonstladen oder eine Bücherkiste für Lebensmittel in Form von einem Kühlschrank oder Regal oder beiden. Das steht auf urbanen Gärten, Flächen rum, bei Kirchen, bei Vereinen, irgendwelchen Projekthäusern, Wohnhäusern, auch bei Firmen, überall, teilweise vor Läden oder so. Das heißt, diese Kühlschränke, Regale, da kannst du einfach die Lebensmittel reinlegen, die du selbst nicht mehr isst. Und andere Leute können sich unbürokratisch, ohne dass sie irgendwie stigmatisiert werden, teilweise sogar 24 Stunden lang sind die offen, 7 Tage die Woche einfach jeder sich bedienen. Das heißt, es kommen tatsächlich auch die Obdachlosen da, die wissen es einfach. Alle, also wir haben mittlerweile über 300 von diesen Verteilern im deutschsprachigen Raum, Deutschland, Österreich und der Schweiz. Und allein in Berlin sind es über 20 und klar, das hat sich rumgesprochen. Foodsharing war auch immer sehr in den Medien präsent, das heißt, es ist mittlerweile etwas, was auch viele Leute kennen und da einfach, bevor sie in Urlaub gehen, kurz da vorbeifahren, die Sachen reinladen oder eben das auch eigentlich schön, weil es auch nochmal so ein persönliches Zusammenkommen ist, wo Leute eben wie Obdachlose, Flüchtlinge, Hartz-IV-Menschen, Studenten und auch Leute, die einfach auch Geld haben und sagen, hey, ich gebe da was ab oder ich schau mal, was da eigentlich ist und dass wir auf einmal zusammenkommen. Und das war auch für uns immer ganz wichtig. Wir wollten nie bei Foodsharing irgendwie kontrollieren, bist du arm genug, um dir irgendwas zu holen, sondern wir wollten sagen, alle Menschen können mithelfen, die Sachen zu retten und da auch sehr unbürokratisch das Ganze zu gestalten. Das finde ich ein ganz wichtiger Punkt, dass man auch sagt, das geht nicht nur darum, zu ernähren Leute, die das nicht können, sondern einfach, es geht darum, dass diese Lebensmittel nicht in der Tonne landen. Das finde ich ganz wichtig. Ganz genau. Ich habe mitbekommen, dass er gerade ein bisschen Ärger hat mit Ämtern. Was ist da los? Ja, das ist auch wieder so ein Thema, dass eigentlich will die Bundesregierung die Lebensmittelverschwendung reduzieren, aber sie legt uns gerade teilweise auf lokaler Ebene eben Steine in den Weg. Wir haben gerade den Bundespreis gewonnen von Zu gut für die Tonne, also vom Ministerium für Ernährung und Landwirtschaft, die höchste Auszeichnung, super schön, genau. Und gleichzeitig gibt es eben bestimmte Lebensmittelämter, die sagen, diese Verteiler sind Betriebe. Und so wie auch jemand schon mal auf den Gedanken gekommen ist, Tagesväter, Tagesmütter als Lebensmittelbetriebe einzustufen, dann kann sich nicht mehr um die Kinder kümmern.
Und das ist mit dem Verteiler genauso. Stell dir vor, da muss jemand sitzen und schreibt da auf, aha, heute kommt die Bilbo vorbei, hat da 5 Tomaten gebracht und 10 Mohrrüben, schreibt es auf, guckt, wo die hinkommen, wie lange die da gelagert sind, woher, dass man die Rückverfolgbarkeit nachweisen kann. Das ist unmöglich. Erst recht, weil alle Menschen sich da ehrenamtlich drum kümmern, dass der sauber ist, der Kühlschrank, dass da auch muss ja gepflegt werden. Das kann man nicht einfach nur so lassen, dass die Sachen auch raussortiert werden, wenn mal was länger drin geblieben ist. Und überhaupt, wie der Raphael, der sich ehrenamtlich um die Programmierung gekümmert hat, sind alle Leute, die sich um die Treffen gekümmert haben von Leuten. Alles passiert ehrenamtlich. Also es ist ein Riesennetzwerk wirklich, wo die Menschen aus einer inneren Motivation etwas zu beigetragen haben. Und jetzt diese Steine seitens der Bürokratie da in den Weg geschmissen zu bekommen, ist nicht so schön. Und jetzt mussten da schon 2 Verteiler geschlossen werden. Und wir haben auch eine große Aktion gestartet, also Unterschriftenkampagne, um zu sagen, hey, lasst uns diese Verteiler retten. Weil das ist etwas wirklich, wo Menschen zusammenkommen, wo praktisch sich jeder einfach gegen die Verschwendung einbringen kann und was eben keine Hürde hat. Wo sich keiner ausgeschlossen fühlt und dann jetzt auf einmal da irgendwie so bürokratische Regeln anzufangen. Wir haben natürlich Richtlinien, darfst da kein rohes Fleisch reinlegen, Eiersachen, da geht auch nicht. Also es gibt eine Liste und ist bis jetzt auch noch nichts vorgekommen, sind sicher vor Nagetieren und alles. Also das haben wir schon immer darauf geachtet, dass das eben nicht für Probleme sorgt, weil wir wollen ja auch niemand, aber du kannst ja auch in den Supermarkt gehen und kannst dich da auch vergiften und kannst im Restaurant gehen, also ist ja nicht so. Das heißt, es gibt keine endgültige Sicherheit und wir geben uns da schon Mühe und ich glaube, dass der Staat da auf jeden Fall schauen sollte, nicht solche Initiativen kaputt zu machen, sondern eher so wie in Österreich, wo der Staat ganz öffentlich dahinter steht und den Leuten das ermöglicht, diese Verteiler aufrechtzuerhalten bzw. die noch weiter zu verteilen. Und ich glaube, das wäre nicht nur da, was die Verteiler anbelangt, eine gute Idee, zu gucken, was gibt es eigentlich schon für tolle Initiativen. Ja, es gibt auch der Berliner Tafel, der macht das auch in Berlin, oder? Die Berliner Tafel, ja, aber ich meine jetzt nicht nur, was Lebensmittel anbelangt, sondern Transition Town-Bewegung. Es gibt Städte, die haben den ganzen öffentlichen Raum mit Gemüse angepflanzt und so. Es ist so viele tolle Sachen. Unterstützt sowas und nicht immer irgendwie den Leuten das Leben schwer machen. Also ich glaube, da ist viel Potenzial. Ich hoffe, dass es auch klappt, dass es nicht passiert. Also diese Unterschriftssammlung wird auf alle Fälle angeblendet hier. Ja. Unity. Ich weiß nicht, ob wir beide schaffen Unity und Ökodorf, aber also kann man vielleicht anreißen, also das mit der Unity, das geht dann nicht für dich darum, wenn ich das richtig verstanden habe, dass es nicht nur um Lebensmittel geht, sondern um andere Dienstleistungen. Ist das so eine Art Couchsurfing für alles? Das heißt, so wo wirklich tatsächlich keine Währung da ist, nicht mal die Zeit, sondern einfach nur, ich habe da extra Kapazität für das oder ich brauche das. Ist jemand, der vielleicht extra Kapazität dafür hätte? Oder wie ist der Prinzip von Unity, was du gerade aufbaust? Ist das eher diese Richtung oder ist es mehr, dass du überlegst, naja, wenn er das macht, dann müsste er so einen Account haben, von was er schon getan hat, also bis was bei einem normalen Tauschring, oder wie ist es dann bei euch? Also auf jeden Fall so bedingungslos, wie es geht. Natürlich kannst du dir angucken, ja, auch wenn du jemanden hast, der bei dir zu Hause schlafen möchte, wo hat er schon geschlafen, schauen manche Leute, wie oft hat der geschlafen, das können die Leute frei sich wählen, ob sie eben darauf schauen, okay, der hat jetzt schon 100 Kilo Lebensmittel angenommen, hat noch keine geteilt, dann kannst du persönlich natürlich auch entscheiden. Aber Unity ist die Weiterentwicklung von Foodsharing, so wo wir schon gezeigt haben, es gibt unglaublich viele Ressourcen, um die sich niemand kümmert, weil es nicht wirtschaftlich ist. Das heißt, zum einen ist Unity Weiterentwicklung auf alle anderen Betriebe, Industrien, sei es nun eben der Blumenladen, sei es der Bücherladen, sei es ein Fensterladen, kann aber auch ein Textilladen sein. Die schmeißen alle Dinge weg, die noch genutzt werden können, die gebraucht werden können. Und sich heute leider kaum jemand drum kümmert und so sehr viele Milliarden an Ressourcen allein in Deutschland jedes Jahr in die Tonne wandern. Und da den Menschen ein Werkzeug zu geben, also ein revolutionäres Werkzeug, was wirklich es auch vereinfacht, auf vorhandene Ressourcen zurückzugreifen. Und dann eben aber nicht nur von der Industrie oder von den Firmen, sondern auch privat. Ja. Und zwar haben wir heute natürlich schon viele Plattformen, die sich ums Teilen und so weiter kümmern oder tauschen. Wir wollen eigentlich nicht tauschen, sondern wirklich einfach teilen. Wir nennen es Freisetzen. Also zum Beispiel, ich habe das Buch und ich kann jetzt sagen, ich stelle es bei eBay Kleinanzeigen rauf, hat es jemand, dann ist es weg. Ja.
Und Unity wird dann so sein, dass du das Buch anbietest, du fragst es an, schön, freue ich mich, jetzt hast du es. Ja. Und jetzt kommt auf einmal eine dritte Person, weil das Buch weiter existiert, es wird quasi wie zum Allgemeingut. Ja. Und das ist das Revolutionäre daran, dass es eben nicht mehr darum geht, was besitzt du, sondern zu was hast du Zugang. Weil du brauchst keinen WLAN-Router. Du brauchst Internet. Du brauchst nicht 1000 Bücher zu besitzen, sondern du musst vielleicht den Zugang zu 100.000 Büchern haben. Das heißt, wenn du eins brauchst, dann kannst du es dir holen. Ja. Und im Moment haben wir die Ressourcen, aber auch Fähigkeiten von Menschen, die nicht verknüpft sind miteinander. Und da ist eben ein riesig großes Potenzial. Das heißt, das Buch, so wie kann deine Kamera sein oder ein Bett, egal was du eben freisetzen möchtest, das fängt auf einmal an zu wandern und das Ganze bekommt nochmal einen ideelleren Wert. Das heißt, es geht nicht mehr darum, dass das Buch vielleicht im Laden 15 € kostet, sondern es geht darum, dass da Ressourcen drin sind und wir die gemeinsam nutzen können. Und ein normales Buch 99,9% seines Lebens rumsitzt, rumsteht, vergammelt, verschimmelt, verstaubt. Bei egal unseren Konsumgütern. Und da die Sachen freizusetzen und dann ist es auch einmal etwas, dass man die Dinge vielleicht sogar noch achtsamer behandelt, als wie wenn es dein eigenes ist, weil dann sind es ja nur 15 €. Aber jetzt ist es schon durch so viele Hände gegangen, gereist und nur möglich dank der Community, die sich auch darum kümmert, dass das Buch eben liebevoll immer weitergereicht wurde, überhaupt noch existiert. Und dann wollen wir auch das, was wir jetzt mit Foodsharing schon gezeigt haben, was man eigentlich mit wenig Geld, wir haben sehr wenig Geld benutzt bei Foodsharing, was man alles ermöglichen kann, indem man auf Vorhandenes zurückgreift, eben nicht nur an Ressourcen, sondern was sind für Fähigkeiten, Räumlichkeiten. Wir haben überall Treffen, lokale Treffen, die finden statt in Räumlichkeiten, die halt gerade nicht genutzt sind. Eine Schule steht ganz oft frei in den Ferien, Seminarhäuser stehen frei, irgendwelche Büroräume. Das heißt, wir haben unglaubliches Potenzial, wie wir uns gegenseitig, wenn wir uns noch besser vernetzen, die Sachen nutzen können, die es schon gibt. Wir haben über 100 Millionen funktionierende Mobiltelefone in Deutschland, die irgendwo in welchen Schubladen liegen. Milliarden Kleidungsstücke, die keiner benutzt, die einfach wieder weggeschmissen werden. Und wenn wir jetzt auf einmal auch diesen Fun-Faktor so ein bisschen haben. Also Couchsurfing ist natürlich, wow, du fühlst dich super gut, anderen Leuten so viel Freude zu bereiten zu können. Und ich glaube, dass das, was ganz wichtig ist auch ein Buch, was bei Amazon, klar ist Amazon praktisch, aber vielleicht geht es sogar noch besser, wenn wir uns intelligent organisieren, dass wir einen Zugang haben, wie bei Amazon, zu den Dingen, aber ich habe zusätzlich den Faktor, ich muss kein Geld verwenden, ich bin geldfreier unterwegs, ich mache Beziehungen, ich lerne nämlich Leute kennen in meiner Gegend, die sich vielleicht mit ähnlichen Themen auseinandersetzen, das heißt Freundschaften entstehen, Projekte können verwirklicht werden und die Menschen haben es vielleicht sogar noch schneller, weil du kannst ja einfach rübergehen zu deinem Nachbarn. Ja. Und holst dir da das Buch ab, den Toaster ab oder den Beamer ab, was du halt gerade brauchst. Und das auch da wieder die Leute zusammenzuführen. Das heißt, es soll eine Online-Plattform werden, auch so ein bisschen wie Facebook, wo sich Leute treffen können, online, aber vor allem wollen wir im echten Leben die Menschen ermöglichen, zusammenzukommen. Und deswegen das Crowdfunding umgemünzt aufs Crowdsourcing. Das heißt, man bezieht eben nicht 10.000 € und dann bezahle ich damit die Leute, den Raum oder den Computer, sondern ich sage, es gibt Computer, es gibt Lebensmittel, es gibt Menschen, die die Fähigkeiten haben und ich binde oder verbinde die und kann damit Projekte umsetzen, wie zum Beispiel ein Flüchtlingstreffen mit Nachbarn. Brauchst du ganz verschiedene Dinge und das kannst du mit Geld machen, aber du findest wahrscheinlich auch Nachbarn, die Lust haben, selbst mitzuwirken, selbst aktiv zu werden. Andere haben Bierbänke, die Läden haben die Lebensmittel, andere Leute haben Spaß zu schnippeln und zu kochen. Wiederum jemand anders macht gerne Fotos. Und wie organisierst du das heute? Geht halt oft noch nicht so wirklich effizient und mit Unity wollen wir quasi den Menschen weltweit die Möglichkeit geben, die Erfolgsgeschichte, die wir jetzt mit Foodsharing hatten, auf allen Ebenen nachahmen zu können. Und da suchen wir auch noch Programmierer, Programmiererinnen, die eben Lust haben, da ihre Stärke, ihre Fähigkeit der Community zu schenken, um damit ganz vielen Leuten den Zugang zu ermöglichen, zueinander zu finden, ihre Projekte, ihre Träume zu verwirklichen. Das ist ein sehr großes Shift von der Besitzgeschichte. Das heißt, es ist nicht mehr, ich besitze dieses Buch oder der Computer oder diese Bänke oder irgendwas, sondern das gehört die Welt sozusagen. Also das heißt, es ist nicht mehr mein Objekt, sondern ein Objekt, der wandern kann. Also im Grunde schon so ein richtiger Schritt in Richtung geldlose Gesellschaft. Weil im Grunde die geldlose Gesellschaft bedeutet ja auch, dass man mit Besitz ein bisschen anders umgeht. Also es gibt bestimmte Dinge, die ein Besitz bleiben. Also ich glaube nicht, dass ich meine Unterhose teilen will mit 20 Leuten, aber
im Grunde gibt es auch viele Dinge, die man sich da aufteilen kann. Die meisten? Du hast wahrscheinlich auch ein paar Bücher, die möchtest du nicht teilen. Ja, die sind und es mit gibt deinen teilweise Notizen. auch ganz traurig, auch manche, also okay, ja stimmt, es gibt Bücher, die ich dann auch behalten werde, aber es gibt auch Bücher, wo ich mich freuen würde, dass jemand die nimmt. Genau, das ist ja das Schöne am Teilen. Also ich glaube sowieso, die elementarsten Dinge unseres Lebens, sei es Freude, Liebe, wenn wir das teilen, haben wir nicht weniger davon, sondern mehr. Ja. Und wenn ich ein tolles Buch habe, aber ich habe vielleicht viele tolle Bücher, dann freue ich mich da umso mehr, dass andere Leute auch dadurch inspiriert werden, dass sich jemand irgendwann mal hingesetzt hat und was Schönes geschrieben hat. Das heißt, letztendlich ist ja die Idee des Teilens vielmehr auch, was einen selbst berührt, oder auch wenn ich jetzt weniger habe, eigentlich habe ich mehr. Außerdem, es macht mehr Platz, weißt du, das ist für neue Ideen und interessante Vakuum für neue Sachen, die vielleicht auch kurzfristig kommen und gehen. Schafft Freiraum. Schafft Freiraum. Ich glaube, wir haben ein unglaubliches Potenzial. Jedes Individuum, jeder Mensch. Aber wir als Menschheit, wenn wir uns entfalten und das Geld immer weniger wichtiger wird, dann werden wir Dinge sehen hier auf der Erde, die wir uns heute noch nicht vorstellen können. Und Wikipedia ist ein Beispiel. Das funktioniert auch mit ein bisschen Geld. Aber 99,9% aller Energie, die in die Plattform fließt, funktioniert, weil die Menschen dahinter stehen. Und deswegen ist es die größte Enzyklopädie, die innerhalb von wenigen Jahren von Menschen auf der ganzen Erde geschaffen wurde. Und da sehe ich eben noch sehr viele Möglichkeiten, wenn wir uns mehr verbinden, vernetzen. Und da hilft uns das Internet auch dazu, was wiederum mit Geld erfunden wurde. Aber letztendlich der Mensch, der das erfunden hat, der hatte kein Interesse an Geld. Weil er wollte das für die Menschheit machen. Und ich also glaube, vom Prinzip, diese Open-Source-Plattformen sind gut. Es kann auch manipuliert werden, wie man gesehen hat bei Wikipedia. Aber Nee, Open Source wird Open Source ist ja die Foodsharing Zukunft, durch Unity oder so. Wir wollen das ja auch für die Foodsharing-Community entwickeln, dass die es besser haben, leichter organisieren können, ihre Abholung, Absprachen und so. Und Open Source ist eine ganz wichtige Grundlage. Also wir wollen es mit wenig Geld auch in die Wege leiten, aber auch wirklich, dass alle Menschen den Code haben, da mitwirken können oder auch sagen können, hey, da nutze ich was. Also das ist ja jetzt nicht nur beim Code so, sondern letztendlich, wenn du ein schlaues Konzept hast, Permakulturkonzept, stell das ins Internet, mach da Filme drüber und lass andere daran teilhaben, dann freust du dich eigentlich auch mehr, weil Wissen ist auch so ein Ding, wenn ich das außerdem will man doch was verändern am Endeffekt. Man will nicht nur sein kleines Leben verändern, sondern dass es sich dann, so wie bei dir, also diese Entscheidung ist auch, dass du nicht nur dein Leben verändern willst, sondern eigentlich andere Leben positiv beeinflussen möchtest, weil verändern kannst du die nur, wenn die Leute das wollen. Die können nur ihr eigenes Leben verändern, genau, die Menschen. Das heißt, du kannst nur die inspirieren, im Grunde. Genau, Samen sehen und gucken, ob da was da rauskommt. Ökodorf, da willst du dann wieder tatsächlich neue Leute dann also das Ökodorf verbinden oder diese Ökodorf soll doch ohne Geld funktionieren, ne? Ja, also mit dem Ökodorf, das ist wirklich ein Gedanke, den haben wir schon seit vielen Jahren, haben wir lange mit uns rumgetragen. Wir haben aber auch ein bisschen gemerkt, dass wir uns vielleicht verändert haben. Wir waren eben auch auf dem Land und haben das festgestellt und wir haben uns ein bisschen zu romantisch vorgestellt teilweise. Einfach irgendwo abgeschieden in der Natur, hat einen unglaublichen Charme. Aber wir haben gemerkt, dass wir auch irgendwie Teil der Gesellschaft sind und uns auch da gar nicht nur so rausziehen wollen, heile Welt schaffen wollen, sondern dass das wirklich etwas ist, wir sind Teil der Gesellschaft und wir verändern die von innen heraus und wollen auch mit ihr, in ihr leben. Auch wenn die Leute um uns herum konsumieren, Fleisch essen, was auch immer, das spielt gar keine Rolle, sondern es ist wichtig, dass wir auch da sind und uns nicht in irgendwelche heilen Enklaven zurückziehen und für uns sein. Das heißt, im Moment ist das Ökodorf-Projekt in den Hintergrund geraten. Wir wollen noch nach Italien, also ein bisschen weiter südlich. Meine Frau ist aus Mallorca. Das heißt, das ist wirklich 6-7 Monate Jackenwetter und mit ein bisschen düster Regen und so ist es nicht optimal auf Dauer. Und deswegen, mal schauen, wann das passiert. In den nächsten Jahren sollte das schon so sein und dann mal gucken, in welcher Form das ist. Ob das auf jeden Fall natürlich ein Leben, wo auch andere Leute in der Nähe sind, uns aber nicht einfach zurückziehen in die Natur mit ein paar Menschen und uns da selbst ernähren und mit dem Ganzen nichts mehr zu tun haben, sondern auch die Verantwortung und die Möglichkeiten, die wir haben, wenn wir auch mehr so in der Mitte der Gesellschaft stehen, Veränderungen zu leben und voranzutreiben. Vor allem, also abgesehen davon, dass ich das sehr gut finde, solchen Dörfer und dass es eigentlich auch ein Weg ist, in der Zukunft was Neues zu bilden, es ist natürlich auch ein bisschen selbst eigenes Arsch rettend, sozusagen.
Aber diese Plattform Unity implementiert natürlich eine viel großflächigere Veränderung, die nicht nur so die Leute von der Kommune betreffen, sondern plötzlich dann vielleicht Tausende und Tausende Leute. Und das ist natürlich was anderes. Und du hast in deinem Buch geschrieben, du wolltest irgendwie als Jugendliche 1 Million bekommen, um eine Hilfsorganisation gegen Hunger am Leben zu rufen, was nicht geklappt hat. Du hast 1 Million irgendwann nicht bekommen. Was würdest du tun, wenn ich dich jetzt 1 Million gebe? Ja, also so, wenn ich die ausgeben müsste, ich kann auch sagen, ich kann die irgendwo erstmal lagern oder so, aber davon halte ich auch nicht viel. Also Geld ist auch immer die Frage, klar, Geldkonsum bedeutet auch Ressourcenverbrauch. Aber so wie das Grundeinkommen, also ich glaube schon, dass das so die Richtung ist, wo ich im Moment sehr viel Vertrauen und auch Hoffnung reinsetze, dass wenn wir uns Menschen mehr vertrauen, eben sagen, pass auf Bilbo, ich finde es toll, was du machst und wie du das machst und ich unterstütze dich einfach mit einem Grundeinkommen von 50 € kriegst du von mir jeden Monat. Wie viel krieg ich einen Monat? Von mir 50 €, aber du kriegst vielleicht noch von 100 anderen Leuten 50 € oder 10 € oder anderen 100 €, weißt du, da einfach Menschen zu ermöglichen, sich zu entfalten und mit dem Geld nicht jetzt irgendwie reich zu werden oder sich irgendwie Geld anzusparen, sondern einfach nur das genügend zu haben, um die Sicherheit zu fühlen. Und ich glaube, da ist das ein sehr spannender Gedanke für mich. Was will ich mit 1 Million machen? Ja, dann könnte ich vielleicht ein paar hundert Menschen oder ein paar tausend Menschen für einen gewissen Zeitraum ein bedingungsloses Grundeinkommen ermöglichen. Mit dem Vertrauen, dass die Menschen selber wissen, was das Beste ist. Und wenn sie wirklich frei sind, dann sich auch dementsprechend am besten in der Gesellschaft einbringen werden. Nicht, weil da irgendjemand sagt, du musst oder du sollst, sondern du darfst, du kannst. Und dadurch, dass ich dir, oder wenn jemand mir ein Grundeinkommen schenkt, das heißt ja auch, ich vertraue dir. Und ich glaube, dass Vertrauen eine Grundlage ist für gesellschaftliche Veränderung auch. Und dass ich wahrscheinlich dann das Geld in das Grundeinkommen stecken würde. Sehr schlau. Möchtest du noch was dazu sagen zu den möglichen Schritten zu einer geldlosen Gesellschaft? Und vor allem, hat deine Erfahrung mit der Geldstreik, dein Traum der geldlosen Gesellschaft, die eigentlich dein Urtraum ist, hat es das bekräftigt, dass es geht? Oder kam dazu eine gewisse Skepsis? Es hat die bestärkt, auf jeden Fall, ganz klar. Also am Anfang war das so ungefähr, das kann gar nicht sein, das geht gar nicht und so ein bisschen drüber nachgedacht, lass uns mal eine Reise machen und mal gucken. Und durch diese Reise habe ich ja dann auch überhaupt erst die Entscheidung getroffen, nach der Reise geldfrei zu leben. Das hatte ich vorher gar nicht vor. Ich dachte, das war ein Experiment und dann schauen wir mal. Aber das hat mich so beflügelt, dieses Gefühl des Getragenseins von seinen Mitmenschen und dieses Gefühl des Vertrauens, was einem überall entgegengebracht wird, dass ich dadurch dann erst die Kraft bekommen habe, um zu sagen, nee, ich mache das mit dem Geldstreik danach erst richtig, um eben wirklich was zu verändern. Nicht nur für mich eine tolle Reise zu haben, weil kann ich nur jedem empfehlen, mal für ein paar Monate geldfrei sich von A nach B zu bewegen. Aber letztendlich auch durch diese 5,5 Jahre habe ich viel mehr noch gespürt, was eigentlich auch alles so schief läuft. Also Geld, wissen wir, es kann eine Erbschaft sein, die Familien kaputt macht. Das kann ein Gehalt sein von einem Kollegen, der verdient ein bisschen mehr und du ein bisschen weniger. Die Leute fühlen sich ungerecht. Kann sogar Taschengeld sein für deine Kinder. Also Geld schafft so viel Zersplitterung, Abneigung, Disharmonie, Distanz voneinander, dass ich gespürt habe, umso mehr wir uns davon frei machen, erstmal im Kopf, aber dann auch im echten Leben, umso mehr kommen wir zu dem Wesentlichen eben, zu dem, wofür sind wir eigentlich hier? Was ist der Sinn des Lebens? Was ist unsere Aufgabe? Wo ist meine Gabe für diese Aufgaben? Und wir haben alle besondere Geschenke mitbekommen. Und da den Weg auch zu finden, diese zu entfalten, ist, glaube ich, durch eine Gesellschaft, die geldfrei ist, es kann ein Grundeinkommen, ein Trampolin sein, um dahin zu kommen, etwas, woran ich noch mehr glaube durch diese 5,5 Jahre, obwohl ich jetzt wieder Geld benutze und annehme, glaube ich daran fester als je zuvor, dass wir da irgendwann hinkommen werden als Gesellschaft.
Und ja, ich glaube, da passiert auch ganz viel. Also du machst da ein sehr schönes Projekt mit deiner Bärensuppe und es ganz viele spannende Meinungen, Gedanken, Projekte auch drin vorstellen können. Aber dass sich viele Menschen auch Geld ist ja auch nur so etwas so Abstraktes, aber letztendlich geht es ja auch um Konsum, um Materialismus. Dass wir halt irgendwie spüren, nee, es ist nicht eine weitere Karre, es ist nicht ein weiteres Ferienhaus, was man besitzt, sondern dass wir uns da auch irgendwie immer mehr zu besinnen, wie eigentlich mehr ist oft mehr Ballast, ist mehr Störfaktor in dem Sinne, dass die Leute ja auch nicht glücklicher geworden sind. Wir haben ja mehr Geld in unserer Gesellschaft. Aber in den letzten Jahrzehnten sind wir glücklicher geworden. Und nicht nur hier, sondern egal, wo du anschaust, wo Geld, bis zu einem gewissen Faktor ist Geld natürlich ganz entscheidend. So wie diese 800 Millionen Menschen, die hungern, die haben nicht mal Geld, um zu überleben den Tag. Und die sterben einfach. Aber gibt es viele Studien darüber nachgewiesen, ab einem gewissen Sockel von Geld, und das muss gar nicht Geld sein, kann eben auch Sachen, sei es Mobilität, Essen, Trinken, Bildung, alles so, Krankenhäuser, so die Basics, wenn die abgedeckt sind, dass dann das Glücklichkeitsniveau in der Gesellschaft nicht mehr steigt durch noch mehr Geld. Und deswegen, ja, ich bin mir ganz sicher, dass da auch jetzt mit dem Grundeinkommen nochmal eine Debatte angeregt wird und dass wir irgendwann dahin kommen und diesen Mammon letztendlich uns davon auch befreien und ihn vielleicht auch so nutzen, dass er uns hilft, dass wir da hinkommen können, weil das, was ich gemacht habe als Extremist, in Anführungsstrichen, radikal, 5,5 Jahre, das möchte ja kaum jemand. Aber trotzdem konnte ich vielen Menschen vielleicht dazu Wege aufweisen, wie man mit weniger Geld zurechtkommt und vielleicht auch nicht mehr so angewiesen ist und sich so viel Gedanken macht oder irgendwie daran zu denken, in 40 Jahren will ich eine Rente bekommen, heute schon Rentenversicherung anfangen. Das ist doch eigentlich ein Witz. Also wer glaubt, dass das Rentensystem funktioniert in 40 Jahren, das ist wie ein Ökonom, der irgendwie glaubt, ewiges Wachstum auf einem begrenzten Planeten würde funktionieren. Das geht nicht. Und ich glaube, dass wir da wirklich auf dem richtigen Weg sind, auch als Gesellschaft immer mehr uns auseinanderzusetzen mit dem, was wir tun, wie wir leben, was hat das für eine Auswirkung auf die anderen und wo ist das Geld da auch überall, hängt irgendwo auch mit drin. Ja, und das sieht man sehr, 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 sehr stark in dem Buch von Raphael, das ich nochmal zeige, weil es gibt wunderbare Beispiele, ununterbrochen, also da wird man richtig bewusst von seinem Fußabdruck und das ist super schön erzählt. Sehr zu empfehlen, das sich da runterzuladen im Netz oder zu besorgen von irgendjemand. Raphael, ich wünsche mir auch eine Gesellschaft ohne Geld. Ich weiß noch nicht im Detail, wie es funktionieren kann, aber ich kann mir vorstellen, dass es doch funktioniert und ich treffe so viele tolle Menschen, dass ich immer mehr auch das Vertrauen bekomme, dass es gehen kann. Es kann sich verändern. Du bist ein gutes Beispiel dafür. Ich bedanke mich ganz, ganz herzlich für die Zeit, die du dich genommen hast für uns. Und ja, auf Unity erstmal. Auf Unity. Danke dir. Ich danke dir, Raphael.